Literaturradio Hörbahn. Abseits vom Mainstream. Lass die Moleküle rasen, was sie auch zusammenknobeln. Lass das Tüfteln, lass das Hobeln, heilig halte die Ekstasen. Welch ein Wahlspruch für die Poesie ist dieses Motto Christian Morgensteins aus seinen Geigenliedern im Jahr 1905. In der Tradition von und in Verehrung für diesen Meister des absurden Gedichts stehen die folgenden Textchen. 1 Solo in Memoriam 12.11. Die Turmuhr dunkel schlägt um eins, gar selbstbewusst des eigenen Seins. Die Horchertaube lässt sich nieder, zupft angestrengt ihr blau Gefieder. Der Waffenwurm das Messer wetzt und unverblümt nach Atzung lechzt. Verschlafen, Linz, das hab ich zu, nach Mäuse klein und lange Ruhen. Das Grabehörnchen steckt jedoch den Kopf aus seinem dunklen Loch. Der Rattenigel reißt sich aus, 5 Stacheln, weil es ihm so kraust. Und da die scheuen Gabelbienen sind mit dem Honigfloh erschienen. Vergeblich schreit das Löffelschwein, es möchte nicht geboren sein. Im Hofe heult der Katzenhund, er ist seit langem nicht gesund. Des Elends müd bricht sogleich ab die Turmuhr ihren Stundenschlag, und alle wie der Blitz versinken sie ins Zeitennichts. Betrachten wir einmal die einzelnen Wesen etwas genauer. Die Horchertaube. O lausche, lausche Tag und Nacht, spitz Ohren, richte die Antennen mit Radar, sei stets auf der Wacht, um alle zu erkennen. O Turtele im Internet, und lege Datennester an, sei nur zu deinesgleichen nett und spioniere mit Elan. O achte mit Bedacht auf die, die sich vor dir verbergen wollen, belausche doch gerade sie, damit sie vor dir zittern sollen. O tarne dich mit viel Geschick, gib harmlos dich im blau Gefieder, ein Lächeln sei in deinem Blick, und gurre abends Liebeslieder. O bleibe stets im Hintergrund, als Held nie lass dich loben, dein Treiben ist so wirksam und bleib Tadel stets enthoben. Das Grabehörnchen oder eine Reminiszenz an den Werwolf. In eines Advokaten Grab, das Grabehörnchen unverzagt, nährt sich von alten Paragraphen. Ansonsten pflegt es viel zu schlafen. Es knappert gern am Trennungsjahr, der Mann ein Scheidungsanwalt war, nur beim Familien-GKG tat ab und an sein Magen weh.
bisweilen es sich doch verstrickte, der Gesetzeswinkeldichte, die Zähne taten ihm dann wehe, er mußte auf, auf in die Höhe. Dann saß es an des Grabes Rand, den andern gänzlich unbekannt, vor bleichem Fell, vor düstrem Blick, ein jeder Angst erfüll entwich. Da keiner ein Wort mit ihm sprach, grub er sich schnell zurück ins Grab. Und so, o Wanderer, merk es dir, Grabhörnchen ist ein seltenes Tier. Der Waffenwurm. Am Pazifismus schwer erkrankt, das ist der Waffenwurm. Von Militär wurde er verdammt in einem Panzerturm. Gewehre, Mörser und Haubitzen beharrlich hat durchwurmt mit seiner Zähne harten Spitzen der Waffenwurm von Hind bis Wurm. Und im Gefecht, oh Schreck, ging keine Waffe los, der ganze Krieg war ohne Zweck, ein Hornberg schießen bloß. Den Generälen war's ein Graus, mit Waffenöl ihn hetzten, sie trieben schließlich ihn hinaus und in den Turm ihn setzten. Doch bald schon war er wieder frei, da auf der roten Liste, der Waffenwurm bleibt so dabei, dem Frieden weiter nütze. Die Gabelbiene und der Honigfloh. Die Gabelbiene, gut versteckt, blieb lange Jahre unentdeckt. Sie fliegt nur selten und zur Nacht, so spärlich nur ist ihre Tracht. Doch unvorstellbar wär's gewesen, da sie doch ein soziales Wesen, den Honig nur für sich zu horten, wie andere verwandte Sorten. So teilt sie ihn im Herzen froh auch gerne mit dem Honigfloh. Der ist zwar klein, nur von Statur, jedoch verfressen von Natur. Er ist der Floh im Pelz der Biene, doch statt er sich sein Mahl verdiene mit irgendwelchen Liebesgaben, spielt er Verstecken in den Waben. Die Honigbiene früh bis spät so niemals ihre Ruhe hat. Doch sagt sie milde von Gemüt, gut, dass es Honigflöhe gibt. Der Rattenigel. Der Rattenigel, ganz verzagt, seit Jahren sich vergeblich fragt, warum er keine Igelratte, wer daran eine Schuld wohl hatte. In seiner Kindheit Traumgemach, da grübelt er vergeblich nach, ob Rattenigel waren schon die Eltern und er deren Sohn. Oder war es Vater Ratte mit Mutter Igel etwas hatte, oder der Igel war der Vater und die Mutter Ratte aber. Und lohnt es sich herauszufinden, an eine Ratte sich zu binden? Hätt er doch weiblichen Geschlechts, dann wäre mir ein Igel recht. Der Rattenigel Nacht und Tag hat über solches nachgedacht, ja, in Gedanken ganz verstrickt, er Stacheln aus der Haut sich pickt. Als er nach mancher Grübelnacht in einem Spiegel sich betracht, spontan bricht es aus ihm heraus, ich sehe aus wie eine Maus. Das Löffelschwein.
Das Löwelschwein weint Tag und Nacht. Es schluchzt zum Gott Erbarmen, und alle Schweine halten Wacht und halten es in Armen. Denn dieses arme Löffelschwein, Susel Nicolä mit Namen, wollt gern ein anderes sein in des Besteckschweins Rahmen. Sus Furke oder Gabelschwein, das wär es gern gewesen, und Sus Kultonis möchte sein zum Messerschwein gewesen. Doch bleibt man halt ein Leben lang, als was man ist geboren, und hat man denn schon Löffel dran, dann gehen sie nicht verloren. Das arme Löffelschwein jedoch, das war durch nichts zu trösten, fiel geistig in ein tiefes Loch und ließ sich schließlich rösten. Hat dir die Sendung gefallen? Literatur pur, ja, das sind wir. Natürlich auch als Podcast. Hier kannst du unsere Podcasts hören. Anchor, Spotify, Apple Podcasts, iTunes, Google Podcasts, Radio.de und viele andere mehr.